GCP Haushaltstipp: Quietschende Türen ganz einfach selbst reparieren. Wir springen in die Wohnung eines Mehrfamilienhauses und sehen eine Person an der Wohnzimmertür. Die Person öffnet die Tür und bemerkt, dass die Scharniere der Tür quietschen. Wir nähern uns den Scharnieren und sehen die betroffene Stelle. Die Tür wird etwas angehoben und ein Türschmiermittel, wie zum Beispiel Maschinenöl oder Motoröl, wird auf die Scharniere gegeben. Wir sehen die Tür erneut von weitem und erkennen, dass das Problem gelöst wurde. Der Videoclaim „Quietschende Türen ganz einfach selbst reparieren" wird in den Sprachen Deutsch, Englisch, Polnisch, Arabisch und Türkisch gezeigt. Noch mehr Haushaltstipps finden Sie unter grandcityproperty.de. GCP: Bei uns in guten Wänden.